Irgendwer hat Wingardium Leviosa auf dem angewendet. Wer war... Wifi? Bist du da irgendwo? Also, das war aber danke, dass du jetzt so gefallen lassen hast. Danke für deine Unterstützung. Freut mich. Sehr gut. Oh, da ist Kraut. Oh, ich hab mich noch nie so über Gras gefreut. Yeah. Jetzt schleicht die halt einmal hin. Das gibt's doch nicht. Oh ja, da geht's zu. Die haben noch keine LED-Birndeln, habe ich. Da schon Röhrenbirndeln haben die noch. Das ist nicht zeitgemäß. Der Robert Habeck, da sind. Na, da pass auf, wenn ich schicke dann Habeck vorbei, dann hat er sich gleich ausgegeistert. Dann hast du erst ein Gespenst in deiner Bude. War ziemlich cooler auch, definitiv. Oh, jetzt kommt die blöde Fotze von hinten. Möchtest du eigentlich... Oh Gott, das ist jetzt zweifelhaft da. Ich hab's... Nein, leider, ich hab's nicht so gemeint, wie ich es gesagt habe, okay? Halt sein Bittchen zurück. Kurze Frage. Das Arkham Asylum, ist das ein Hochsicherheitsgefängnis oder einfach eine Irrenanstalt? Oder beides? Es ist immer wieder schön, auf meine kleine Hacienda zurückzukehren. Hochsicherheits-Irrenanstalt. Okay, ein Kombi aus beidem, na toll. Der deutsche Bundestag quasi. Was ist jetzt mit dir, Maral? Schirm ein Nümmerchen oder? Okay, sie ist offensichtlich nicht begeistert, wenn ich mit ihr ein Nümmerchen schirme her. Machst still dein Bandscheiben, ja? Ja, ich lasse jetzt unser Headset. Warum hörst denn du da nichts? Ich verstehe die Frage nicht. Und warum hast du so viel Haar auf deinem Dödel? Noch nicht! Das meine ich ernst! Ja, ist schon gut. Hey, kannst du mir bitte nicht den Stick Gold Tee schauen? Das war ganz zauberhaft von dir. Mats, reiß dich zusammen. Es sind Zuschauer anwesend. Ist mir wurscht, ob die anwesend sind. Ist schon gut. Der Legolas schießt dem Elch aus 5 Kilometer Entfernung mit einem Arm auf dem Rücken gebunden, einen stumpfen Pfeil mit einer durchhängenden Bogensehne ins Arschloch rein. Und zwar genau ins Arschloch. Ja? Der hat den Skill dazu. Ja? Und schaut dabei noch gut aus, richtig. Warum, aber was ist mit ihm eigentlich verkehrt? Hat er irgendeine Störung, hat er irgendeinen Knick in der Matrix? Oder warum läuft der gegen sein Gitter? Ich verstehe die Frage nicht. Da haben wir wieder beim Thema. Durch den Helm, da siehst du keinen Meter durchgesogen Kiebis. Das kann nicht anders sein. Das gibt's nicht, so blind kann kein Mensch nicht sein. Ich bin mir jetzt nicht sicher, wie ich drauf komme, aber ich glaube, die haben so einen Dödel angeschnitten. Ne? Das schaut nicht ordnungsgemäß aus, was du da hast. Ne? Ich meine, du wirst mich jetzt gleich umbringen, aber ich wollte einfach nur mal eine Frage stellen. Ne? So ganz freundlich. Aber das Eis ein wenig brecher. Verstehst du, wie ich meine? Dieses Pokémon fühlt sich glatt und feucht an. Ja, seh! Das Salz ist stark in dir, mein Freund. Das haben wir sofort reagiert. Batze in Elefantentanga und Nippelsternen? Let's go sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Batze in Elefantentanga und Nippelsternen. Jetzt wird's aber schon extrem. Also, ihr sollt's nicht die Viewer eher einen Kopf bumsen mit deinen. Also, so ein Unrealismus. Jetzt mach nicht dir zu, Grutze, fix, ich red mit meinem Chat, du hast jetzt Pause. Zupf dich. Ja, ist mir wurscht, scheiß auf Gegnerpräsenz. Okay, scheiß doch nicht auf Gegnerpräsenz. Okay, das war... Okay, da sollte man vielleicht nicht blindlings reinrennen. Ich war noch so jung. Du blöde Sau, du blöde. Die ist zwar von den Stats her ein bisschen schwächer wie die, wo wir gerade gehabt haben, aber die schaut halt dafür auch um 5 Punkte besser aus, gell? Also da kannst du jetzt wirklich gar nichts sagen. Ich mag das nicht mehr. Mehr Fashion ist mehr gut. Scheiß auf Stats, Hauptsache man schaut geil aus. Ist die oberste Devise in einem Soulspiel. Es ist erwiesen, dass du automatisch schlechter spielst, wenn du scheiße ausschaust. Geht da was? So, grüß Gott beieinander, da warten wir schon wieder.
Blutsakrament. Da geht's ja schon direkt zu heute in der Früh. Grüß Gott. Frau Jassi, die, keine Ahnung, seit wann du schon im Chat sitzt. Ich hab vorsorglich halt meinen PC um 9 Uhr schon hochgefahren und bevor ich das Aufräumen angefangen habe, dass ich jetzt gerade mit einem Stream starten muss. Der Werbe ist schon da, Teufel ist auch schon da, der Mr. Price ist schon am Start, der Herr Herbert ist auch da. Grüß Gott beieinander, einen wunderschönen, ja, jetzt haben wir es schon fast Mittag. Grüß Gott beieinander. Gerade aufgestanden, ja, dann einen wunderschönen guten Morgen, Mr. Herbert. Leute, wie geht's euch? Wie geht's euch? Haben wir den ersten Elden Ring Stream gestern halbwegs überstanden, da ich fast sagen. Ich muss, also noch mal ein kleines Nachwort bezüglich gestern. Mein Ego ist sehr angeknackst, was den Boss gestern angeht. Und wenn Elden Ring nicht so krass aufwendig war zum Spielen, um auf den Stand zu kommen, dann hätte ich am liebsten den ganzen Spielstand von euch gespielt, damit ich den Boss solo machen kann. Ich weiß nicht, viele von euch werden das nicht nachvollziehen können, was da mein Problem ist. Es geht mir einfach ums Prinzip, dass ich am Boss First Try im Endeffekt beim ersten Anlauf mehr oder weniger, dass ich den nicht solo schaffe. Und das kenne ich so von mir eigentlich gar nicht. Also wenn ich glaube, wenn ich Elden Ring für mich privat gespielt hätte, dann hätte ich das nicht da. Und es war so, glaube ich, eine Mischung aus, ich will nicht zu lang Zeit verscheißen bei einem Boss, damit wir was sehen. Und ich glaube, so eine Mischung aus Ratlosigkeit. Ich glaube, das waren so zwei Gefühlslagen, die da aufeinander drauf waren. Ich habe mir jetzt gestern abends noch vor dem Schlafengehen so ein bisschen die Rezessionen von dem DLC angeschaut oder durchgelesen, natürlich spoilerfrei. Und es schreibt ja jeder, das DLC hat es in sich. Also es ist schon deutlich schwerer als das Main Game. Und das merkt man auch. Das merkt man vor allem an die Bosse. Die Bosse haben, oder der Boss gestern vor allem, der staggert sofort. Und der tragt wahrscheinlich auch eine schwerere Rüstung, weswegen wir mir weniger Damage machen. Also die drehen den Spieß vom Main Game im Endeffekt um. Im Main Game hast du Bosse super oft aus der Haltung werfen können. Das funktioniert im DLC scheinbar nicht so einfach. Nichtsdestotrotz, ich habe mir jetzt halt vorgenommen, dass ich in diesem DLC diese Mimik bei einem Boss nicht mehr verwenden werde. Und wenn wir 5 Streams an einem Boss hängen. Ne? Plot Twist, ich meine, dass es nicht leichter wird. Langer Rede, kurzer Sinn, ich glaube, es wird nicht leichter. Ich glaube, es wird nicht leichter werden, aber durch das, ich wäge halt ab zwischen meinem Ego und zu lang an einem Boss hängen. Und da mir mein Ego in dem Fall fast ein bisschen wichtiger ist mir mittlerweile auch wurscht, wenn wir jetzt tatsächlich einmal wirklich 5 Streams brauchen, um einen scheiß Boss zu lenken. Dann ist es halt leider so. Ne? Dann ist halt dafür die Genugtuung für mich und vielleicht für euch als Zuschauer dann auch ein wenig größer. Also für mich dann auf jeden Fall. Aber ja, wie gesagt, das hängt mir tatsächlich noch ein bisschen in den Knochen, dass ich da gestern noch gegeben habe. Weil, wie gesagt, ich hab wirklich. Ich halte nicht viel von mir als Spieler, ne? Aber ich habe so viele Jahre Erfahrung in Souls-Spiele und ich habe bisher noch in jeden Boss irgendwie klein gekriegt. Außer den. Außer den. Deswegen, ja. Na, das wollte man jetzt eben gerade nochmal von der Brust drehen. Ich hoffe, es ist für euch trotz allem in Ordnung gewesen und ich hoffe, dass ihr weiterhin dabei bleibt. Deswegen. Der Typ ist übrigens noch immer dran. Ja, das wundert mich absolut gar nicht. Das wundert mich absolut. Der Boss gestern, der war halt aber auch Next Level of Crack. Ganz ehrlich. Ultra Instinct Basi regelt das schon. Ja, der hat gestern nicht viel geholfen, der Ultra Instinct. Der Herbert schaut das Wort von gestern an, hübsch Schlussphase, da haben wir den ersten Mainboss getroffen, da wird es relativ schnell feststellen, dass der Ultra Instinct dann nicht mehr viel geholfen hat. Aber gut. Freunde der Sonne, noch dazu, gleichzeitig noch ein kleines Sorry, ich hab mich noch ein bisschen ums Haus kümmern müssen. Wir haben noch ein bisschen aufgeräumt und noch ein bisschen an der Terrasse weitergemacht, damit das jetzt fertig ist. Deswegen hat sich der Stream heute von 9 bis jetzt ein bisschen verzögert. Der Plan war eigentlich gewesen von 9 bis um 2, jetzt haben wir halt 3-4-11 bis um 2, aber es hat nicht geholfen. Wir haben gestern ein Gewitter gehabt und das hat den Plan ein bisschen durcheinander geworfen. Höhere Gewalt kann ich nichts machen, alle nichts schuld. So. Aber ich glaube, das versteht ja jeder. Gut, Freunde, dann wollen wir, glaube ich, nicht allzu viel Zeit verscheißen. Wir haben ohnehin schon später dran. Ich darf vorschlagen, wir schauen
ziemlich zügig wieder ins DLC. Was hält man da davon? Und schön, dass du da hat's. Trotz allem. Freut mich. So. Es kann ja quasi eigentlich auch nur besser werden, oder? Schlimmer, ja doch, schlimmer kann es schon werden, aber es kann auch besser werden, ne? So. Scheint mal, da schauen wir damit nichts passiert. Na schön, ja, ist ja zauberhaft. Beidel, Ton. Ja, Ton wissen wir noch nicht, aber Beidel haben wir schon mal. Das ist ja schon mal was. 246 Entwickler gestellt. Ja, das hättest nachwirkend betrachtet sparen können. Tatsächlich. Warum? Zupfte. Da möchte ich her. Gut. Weiter geht's. Ich werde mich noch mal ein bisschen da umschauen, wo wir gestern gewesen sind, weil ich glaube, da haben wir da das eine oder andere übersehen. Wir werden ja jetzt bis auf weiteres, also ich möchte jetzt den Stream heute nochmal auf Doppelkatana bleiben. Sollte man feststellen, dass wir mit der Waffengruppierung nicht weiterkommen, werde ich vielleicht umskillen auf ein Stärkebild, dass wir tankier haben und schwere Waffen sprengen können. Aber gut, das mache ich dann, wie gesagt, davon abhängig, wie es uns heute geht, sage ich jetzt einmal. Ja gut, da geht man einfach die Stärke ab, ist klar. Okay. DLC ist gekauft und ich fange gerade einen neuen Spielstand an und ich hab Bock auf einen DLC. Direkt ein neuer Elden Ring Spielstand oder? Jetzt pass auf, ich möchte auf alle Fälle. Jetzt weiß ich nicht mehr, jetzt muss ich mich erst wieder neu orientieren. Das private Altar. Ich glaube, dass man da herum irgendwo. Wir müssten mal da noch irgendwo einen Schlüssel finden für den Kerker. Wir haben ja gestern in unserem Brunnen eingestiegen, das war hübsch weit unter. Da war so ein Wasserfall, da war ein Brunnen. Da haben wir runtergestiegen und da war noch die war verschlossen. Da müssen wir theoretisch da noch irgendwo einen Schlüssel für den Kerker finden. Da geht's bestimmt dann auch noch weiter. Könnte ich mir vorstellen. Aber ich muss mir jetzt erst wieder... Ah, da ist Boss Arena gewesen, okay. Schauen wir mal, ob das Bonfire war. Müssen wir schneller laufen, weil aber Zeit wieder einholen. Das sagt das den Gegnern. Mr. Werb, dann wünscht euch schon mal viel Spaß beim Elden Ring komplett Run. Elden Ring einfach immer eine Möglichkeit. Na? Und Freude aufs DLC. Das DLC wird. Du hast es gesehen, es hat es in sich, auf alle Fälle. Weil, wie gesagt, ich hab dann schon überlegt gestern, ob man auf eine starke Waffe, also auf eine schwere Waffe gehen. Jetzt muss ich nur schauen, weil die müsste ich eigentlich haben. Ich müsste halt eigentlich fast nahezu jede Bosswaffen haben. Die Hellebarde von, jetzt pass Obacht, wo haben wir denn da einen Hellebarden? Na, die meine ich nicht. Haben wir mir da nicht? Die Waffen von dem Baumwächter, die müsste man doch eigentlich haben. Ah, da ist die goldene Hellebarde. Da habe ich schon überlegt, ob wir auf diesem Bild umskillen tatsächlich. Da bin ich am Überlegen. Also wie gesagt, wenn das heute nicht so zauberhaft läuft, wie ich mir das denke, dann werden wir auf alle Fälle auf ein Strength-Bild gehen. Fei Heilung, also Fei Leben, Fei Stärke, Fei Wumms, so auf die Art, ne? Aber schauen wir mal, kriegen wir schön. Und Shiranui habe ich dir, grüß dich gut. Der Wüde ist wieder an, ja, hörst sicher, freilich. Ich behaupte jetzt einfach mal, dass die Zeit in dem DLC so relativ ist, wie das Einstein schon gesagt hat. Wenn sie ein Bossfight auffällt, wie die Ewigkeit, ja. So ungefähr. Da hinten waren die Spinnen.
Ja, da läuft jetzt der andere Zipfeladern wahrscheinlich auch wieder umeinander, oder? Sehr Shadow. Die Bosse sind insane schwer. You don't say. Wie kommst du denn auf die Idee? Ja, das ganze DLC ist insane. Ich will da oben noch mal Moment einmal. Ich glaube, wir gehen von der anderen Richtung. Rain City 2.0. Ja, es hat. Bibi habe ich dere. Es hat tatsächlich was. Es hat tatsächlich was von der Ring City. Da hast du tatsächlich nicht Unrecht. Hat der mich gerade gecountert? Ja, jetzt weiß ich halt nicht mehr, wo genau das gewesen ist, ne? Das ist jetzt das Problem, weil ich... Das erste Mal Ring City war für mich reingehen, One-Shot und ein lautes Hi von mir. Ja! Das sind so typisch die From Software DLCs. Die Hand einfach so gestaltet, dass sie einfach deutlich schwerer haben als das Main Game. Oder gestern auch noch nicht gemacht. So, da ist der Wasserfall. Da kommt man doch bestimmt irgendwie hin, oder? Das kann auch nicht sein. Das ist ja nicht umsonst. Haben wir da außen umgekommen? Da hinten war Sackgasse, da haben wir invaded worden. Das haben wir... Das ist hier von der Kläranlage, ja. Wer kennt's nicht? Ring City Kläranlage. Beste. Ja, perfekt. Bibi, Shadow und Shiranui, wie geht's euch überhaupt? Abgesehen mit Offen, by the way. Verzeiht zwar, wenn ich momentan ein bisschen zerstreut bin und nicht so ganz akribisch auf den Chat achten kann, aber ihr sagt es ja, ich muss mich da so ein bisschen hart konzentrieren, damit ich da jetzt nicht irgendwas übersehe und irgendwo reinrenne. Waren wir da gestern rennen? Ich glaube schon, oder? Bei Miyazaki können wir einen Sumpf in der Stadt machen, das Team sicher nicht und das dann zurück. Okay, dann machen wir einen Kackfluss, ja, so ungefähr. Mir wundert es dass also, mich darf es nicht wundern, wenn wir in dem DLC noch ein Giftgebiet kriegen. Ah, da schau her, da kommt man jetzt. Woher? Ah, da, schau das.
Boah, leck du Arschgeburt. Schlüssel. Ah! Schlüssel zum Brunnenbroden. Hoden. Ja, genau. Ja, okay. Aber wo war der Brunnen jetzt? Der war da ja rund irgendwo, glaube ich, ne? Oder beziehungsweise wir stehen eigentlich schon fast davor. Wait a minute. Bin ich da safe, wenn ich da? Ja, bin jetzt safe. Das ist der Anfang von dem Gebiet. Das heißt, rein theoretisch, das ist dann da drin irgendwo. Also da. Müsste ich doch eigentlich, wenn ich über Treppen angehe, da herunter landen, oder? I guess. Andi, Habitäre, grüß dich gut. Der Brunnenhoden. Ja, wer kennt noch nicht den Brunnenhoden? Ja, muss. Die Nacht war Arsch, 24 Grad und super feuchte Luft. Ja, bei uns war Gewitter tatsächlich. Bei uns hat es ein bisschen durchgezogen. Gott sei Dank. Aber ansonsten war es halt gestern gottlos schwül, das stimmt. Jetzt Maul und stirb. So, wenn mir jetzt nicht alles täuscht, müsste man da jetzt rechts den Wasserfall sehen, oder? Diese Arschgeburten oben. Ja. Aber der Brunnen war da ja hinten irgendwo, glaube ich, oder? So, lass mal schauen. Los mit Luren. Der Brunnen war irgendwo da. Wenn mich nicht alles täuscht. Da hinter ist er. Soll doch rein theoretisch da unten die Tür aufmachen können. Ah ja, siehst du so. Mike, Habitäre, grüß dich gut. Das ist jetzt nicht euer Ernst, oder? Ich hab gerade vor 3 Minuten gesagt, wir kriegen mit Sicherheit noch irgendein fucking Giftgebiet in dem DLC. Ja, herzlichen Glückwunsch, da haben wir's. Das ist eine Tradition, mit dem bricht From Software niemals in ihrer, ne? In ihrer Laufbahn. Es gibt kein FromSoft Game, wo nicht irgendein räidiges Giftgebiet ist. Ja, herzlichen Glückwunsch. Wo ich da eigentlich reiten? Ja, natürlich nicht. Ist ja klar. Hau ab, du Arschmoten. Verpiss dich. Boah, leck, Alter, wie weit... Ach, halt die Fresse. Oh, Jungs, was geht? Gut, aber tatsächlich stackt das Gift relativ langsam hoch, muss ich sagen. Oh, leck, wie viel... Gift ist Geschenk, freu dich halt mal. Ja, das ist ein bisschen der falsche Kontext.
aber ich weiß natürlich, was du meinst. Nein, ich will doch genau den Weg. Halt die Fresse. Habe ich irgendwas Gegengiftmäßiges? Wahrscheinlich nicht. Ja, ganz ein lustiger bist du da, Robert. Da hinten steht ein dicker Schlangenpfeil. Da hinten ist ein Tier. Sollten wir vielleicht oben hier rennen. Aber da haben wir auch wieder sau viele Arschmotten, die wo wir wieder ans Leder wollen. Wo haben wir denn da jetzt? Wir haben jetzt da drin. Ja, das ist wahrscheinlich der ganze Bereich, da ist wahrscheinlich voll mit Gift. Ja gut, wieder nicht anders. Habe ich irgendwas? Immer mal schauen. Muss doch irgendwas für Gegengift haben, das kann auch nicht sein. Ja, one, wow. Moment einmal, hab ich nicht? Jetzt pass auf. Ich muss einmal. Goldenen Schwur. Ich glaube, die haben wir auf den Spielstand gar nicht geholt. Flamme heile mich und Flamme stärke mich. Die muss ich mir noch holen. Das darf natürlich einiges einfacher machen. Okay. Ich gehen jetzt einfach mal da um, ne? Aha, ist ein Lotter, okay. Oh, Shortcut, das ist gut. Shortcut ist natürlich absolut zauberhaft. Das ist gut. Das ist richtig gut. Das heißt, wenn wir jetzt sterben, müssen wir den... Maul. Da müssen wir nicht wieder außen um. Das ist gut, dass wir den Shortcut gefunden haben, tatsächlich. Okay, da gibt's nichts mehr. Aber da hinten ist doch irgendwo ein fetter Ritter Kuniberg gestanden, oder? Ah, da hinten steht er. Die Frage ist, was bewachst du? Mein Runenbogen rein. So, Django, wie schaut's aus? Hast du Bock? Offensichtlich. Schwert des Hornkriegers. Hornkriegerhelm. Und ein Dunkelschmiedestein Stufe 8. Okay, das ist wohl ein Safe Drop bei dem. Bestienleber, ja, herzlichen Glückwunsch. Okay, es schaut jetzt schon geil aus, gell?
Ja, okay, jetzt ist halt die Frage. Ich hab jetzt gerade spekuliert, ob ich mal schnell kurz in Tafelrundfeste zurückkehre und mal schauen, ob ich mir irgendwas kaufen kann, um Gift zu heilen. Schauen wir mal. Da waren wir, glaube ich, noch gar nicht jetzt, seitdem wir wieder Elden Ring spielen. Haben wir doch bestimmt irgendeinen Händler, der wo das verkauft, oder? Oder auch nicht. Okay, das ist der Dung Eater. Moment, wir haben ja gestern einen Boss gelegt. Schauen wir mal, ob wir da vielleicht... Jetzt pass auf, wir können da bestimmt irgendwie das Echo eintauschen. Okay, die ganze Rüstung kaufen. Es gibt jetzt da zornige göttliche Bestie. Verstärkt die Wirkung von Stürmen. Das ist für uns eher irrelevant. Kriegsasche, göttliches Bestien Froststampfen, verleiht einer Waffe Affinitäten und Talente. Es war Frostbite tatsächlich. Ich glaube, die hören wir sogar mal. Jetzt warte mal. Weil wir spielen aktuell, eigentlich spielen wir Triple-Blutung, wenn man so will. Kann man eigentlich das Nagakiba nehmen? Jetzt pass auf, Kriegsasche. Von Nagakiba nehmen wir. Und dann haben wir beides drauf, sowohl Frost als auch Blut. Das war eigentlich gar nicht mehr so doof. Das Ding ist natürlich jetzt, pass auf, wir brauchen auf alle Fälle Skalierung auf... Genau, wir brauchen Skalierung auf Geschick. Dann kriegen wir sogar eine Ausskalierung. Solide. Stärke-Skalierung ist ja völlig irrelevant für die Waffen, aber das macht es sogar besser. Gut, ich kann da jetzt natürlich keine Waffen führen, ist auch klar. So, und da war das dann normalerweise das Unfall. Mescalin Habitäre. Irrelevant. Ja, Stärke-Skalierung ist irrelevant bei einer Dex-Waffen, klar. Und rein theoretisch möchte ich mich schon testen. Hoppala, sorry, scusi. Ja gut, das ist die von der Malenia. Die brauche ich jetzt eigentlich nicht. Oha, der macht was her. Lol, den kannst du sogar auflohnen. Okay, es geht immer auf die rechte Waffen, dann machen wir es anders. Und dann können wir ja dort theoretisch noch... Was haben wir denn? One-shotted, okay. Ja, okay, ich glaub, ja. Ihrer Elefant. Sorry, ihrer Elefant, ja. Ich bin manchmal auch ihrer Elefant.
Okay, es ist immer die rechte Waffe. Das Menü habe ich bis heute noch nicht so ganz verstanden. Also Waffe links, Waffe rechts, ja, jetzt macht Sinn. Dann brauche ich eigentlich... Da brauche ich dann das Ding. Und da brauche ich dann Malenia. Genau, okay, jetzt passt's. Jetzt haben wir... Jetzt haben wir, glaube ich, Bari, ne? Wieder falsch. Hä, warum? Ihrer Elefant. Ich verstehe es nicht, keine Ahnung. Mein Hirn ist Matsch bei Elden Ring, ne? So, jetzt gehen wir auf alle Fälle, da waren wir jetzt, da glaube ich haben wir alles, dann gehen wir jetzt mal auf die linke Seite. Ich habe jetzt zwar nichts gegen Vergiftung, aber... Immer was soll's. Ja, Hauptsache das summt schon wieder. Alter, to be honest, ist es ziemlich broken. Irrelevant. Ja gut, Betonung falsch getroffen. Von da hinten haben wir einer gekommen, oder? Okay, dem habe ich die grüß dich gut. Ja, jetzt bin ich halt leider gleich wieder vergiftet. Das ist tatsächlich ein bisschen... Das ist ein bisschen doof, ne? Das ist so ganz kleines bisschen... Ja, das deckt sogar weiter. Die Häuser kommen mir irgendwie auch bekannt vor, ich weiß auch nicht. Da fällt jetzt bestimmt gleich wieder einer vom Dach runter, oder? 100%. Kennt doch einen Miyazaki-Sepp. Okay. Pro-Tipp. Im Giftgebiet einfach nicht im Gift umeinander laufen. Sondern auf irgendwelche random Hausdachel, die wo umgeschützt sind. Schmiedestein, ja, herzlichen Glückwunsch. Oh, leck ist dieser Bossareal dahinter. Also, ich meine, mich darf es nicht wundern, wenn wir einen Giftboss machen müssen. Ganz ehrlich. Sag dir, wie es ist. Das darf mich absolut nicht wundern. Ja, herzlichen Glückwunsch. Okay, der zählt nicht als Boss. Was den Boss gestern eigentlich noch geschafft? Ja. Ja, habe ich noch geschafft. Aber stolz bin ich nicht drauf. Ich sag das, wie es ist. Ja, Sigi! Ja, okay, was bringst mir du, wenn ich die umhau? Wahrscheinlich nix. Ich stehe auf und sehe schon AF Discord Anmeldung, dass Batzi live geht. Ja, Dabatz 1 Sachsen die. Du geht halt richtig was Dabatz 1 lol. Ja, hoffen wir einmal, dass da halt richtig was geht. Und Sigi, habe ich dir, grüß dich gut. Merci für dein Resub im 20. Monat. Vielen lieben Dank, ich hoffe, dir geht's gut. Ja gut, dann pöbelt man die halt um. Und wir machen aber guten Schaden. Aber...
Ob der Heiligschaden? Ja, okay, das ist ein Horn-Talisman der Immunität plus 2. Das ist ein Gegner aus dem Main Game tatsächlich. Der kommt da in die Dungeons öfter vor. Giftknochenwurfpfeil. Okay. Weil. Ja, wie soll ich denn das jetzt erklären? Ich hab absolut keinen Plan gehabt, wo da irgendwie das Opening für einen selber ist. In Phase 2. Ich hab keine Ahnung gehabt, was man gegen den Boss machen kann, machen soll, wie auch immer. Und ich hab dann so eine Gefühlsmischung aus Frust gehabt und gleichzeitig ein Gefühl gehabt, dass ich eng nicht ständig nur dasselbe sagen will. Und hab mir dann quasi die Mimik gerufen, mit dem ich in dem dritten Anlauf dann geschafft habe. Und jetzt bin ich ehrlich gesagt nicht so wirklich zufrieden damit, weil mein Ego massivst angeknackst ist, was das angeht. Deswegen habe ich mir jetzt halt ganz fest vorgenommen und habe jetzt mein Ego einfach ausnahmsweise einmal Vorrang gestellt. Ich werde in dem DLC keinen Boss mehr mit Mimik machen und selbst wenn wir 10 Streams für einen Boss verschwenden müssen. Der an der Turmspitze, der Hund oder der Löwe oder was auch immer das war. Der wo halt gefühlt alles Kinder hat. Geschafft ist geschafft, wie ist wurscht. Ja, nein, eben, das, wie ist für einen Soul-Spieler eben nicht wurscht. Also vor allem, wenn du halt, so wie ich, hunderte oder tausende Bosskämpfe schon hinter dir hast, über die Jahre hinweg gesehen, dann magst du einen Boss so nicht machen. Zumindest nicht beim ersten Mal. Also mal die Community hat's mir verziehen, soweit ich jetzt das ausgekehrt habe, aber wie gesagt, das nagt einfach an meinem Ego. Und ja. Sei es drum. Gut, okay, wir haben jetzt die Burg, glaube ich, soweit. Wir könnten mal da noch schauen. Ich glaube, da geht's auch noch irgendwo weiter. Was gestern Malenia Volume 2 gemacht? Shadow, bitte keine Spoiler, kein Backseaten oder sonstiges, weil ohne Scheiß, du da bei Elden Ring oder generell bei From Software Titel bin ich äußerst akribisch dahinter, dass die Leute getimeoutet werden. Also bitte halt die da ein bisschen zurück. Ich möchte von dem DLC nichts wissen, was ich nicht selber schon gesehen habe. Wenn ich irgendwie Hinweise oder Tipps haben will, dann sage es. Aber bitte halt's irgendwas Bosse anspoilern oder so angeht, bitte halt's da zurück. Es ist mir bei jedem anderen Spielegenre eher mehr oder weniger in Anführungszeichen egal. Aber bei FromSoft oder Souls-Spiele bin ich da äußerst allergisch, was die so geht. Also ich meine, ich weiß, du meinst es nicht besser, um Gottes Willen, und das sage ich jetzt auch nicht als Angriff oder so, aber ich möchte es einfach nur nochmal in aller Ruhe gesagt haben, nicht, dass es hinterher Beschwerden gibt. Sigi, kannst du das, wenn du zufällig gerade am PC bist, kannst du das bitte als Nachricht anpinnen, weil das hat der Sai gestern auch gemacht, dass Bitchen kein Backseat Gaming oder keine Spoiler nicht gemacht werden, weil aus Gründen eben. Und Kathi habe ich die Ehre, grüß dich gut. Verehrte Geisterasche. Irgendwie findet man... Boah, leck, was ist jetzt das? Treppe der Schande, oder was? Danke dir. Das DLC ist so unfassbar riesig. Ja, das hab ich schon vernommen. Alter, wie geil schaut denn das aus, bitte? From Software kann's halt einfach, ne? Ein Baum. Ja, gut geht wird's einem meine nicht, so wie er ausschaut. So, was ist mit dir? Oh, unser Turm, der du im Schatten versteckt liegst, o Erhabene, den Himmel durchbohrende Spirale, führe ihn sicher zur größeren Gottheit und gewähre uns in aller Göttlichkeit die Erlösung. Du, die Erlösung kann dir ja geben. Das war jetzt das Wenger. Boah, leck, Alter, was ist denn... Was zum Fick ist da schief gelaufen da drin, ist die Frage. Nachricht vom Schattenturm.
Von Nadelritterin Leda hinterlassene Nachricht an gleichgesinnte Geister, die ebenfalls Mikkelas Spur folgen. Die Leda, das ist quasi die uns beim Eingang vom DLC quasi, ne? Das Tor der Göttlichkeit liegt im Turm, der von Schatten versiegelt ist. Dorthin wird der gütige Mikkela sicherlich gehen. Wir sind keine himmlischen, aber wir müssen den Pfad finden, der uns dorthin führen wird. Ich werde den Kreuzen nach Osten folgen. Von Schatten versiegelt und verschleiert. Okay, ich konnte mir vorstellen, dass wir da nochmal her müssen. Dann hat sich aber die Frage, ob das da unten ein optionaler Boss ist, aber schon erledigt, weil dann ist es kein optionaler Boss. Dann ist es aber wahrscheinlich ein Boss, den wir hätten später machen sollen. Also ich tippe mal, dass wir da nochmal her müssen. Da in dem Turm da drin, da passiert nochmal irgendwas. Wer ist da der Endkampf drin oder irgendwo anderer Plot? Keine Ahnung. Aber da müssen wir auf alle Fälle irgendwann noch mal her. Und zwangsweise dann auch an diesem Boss da unten vorbei. Gut, dann glaube ich, haben wir da alles. Dann können wir weitergehen. Was haben wir da gehabt? Kreuz am Haupttor, da haben wir durchgegangen, das haben wir alles. Da geht's nur ober auf jeden Fall. Hütte des Künstlers, da waren wir gestern herum, da war der, wo haben wir denn vom DLC her, da haben wir da irgendwo rausgekommen, glaube ich, ne? Da haben die versenkten Ruinen, wir könnten da noch herschauen, dass wir da weitergehen. Wir könnten theoretisch über die Brücke drüber und dann da her. Und da herum geht die Map dann irgendwann weiter, aber ich möchte die Map erst weiter ausbauen, wenn wir uns da ausreichend umgeschaut haben. Ich glaube, das ist in Ordnung. Ich darf jetzt fast vorschlagen, wir gehen von da aus einmal da um und schauen wir mal, was da dahinter ist. Da geht's ja auch irgendwie da auf. Also wie gesagt, FromSoft gibt das Spiel also das DLC mit 40 Stunden an und ich glaube, sie untertreiben. Ich glaube ganz ehrlich, diese Herrschaften untertreiben. Ich glaube, dass du da weit mehr Stunden drin halten kannst. ...40 Stunden Exclusive Bossfights, ja wahrscheinlich. Wahrscheinlich haben 40 Stunden für Bosse eingerechnet. Genau, da haben wir ja gestern, da haben wir das komische Aschending da gefunden. Aber da geht's irgendwie weiter. Ach, da geht's noch links nach unten. Und da ist ein Teleporter, wenn ich das richtig sage. Da müssen wir da oben zu. Da oben zu und dann da einer. Vermutlich. Schauen wir mal. Und da war der Weg. Du kannst dich halt ewig umschauen, ne? Logo die Bestien, glaube ich. Oder was? Hat der so eine neue Waffen?
Okay. Bestienklaue. Ist auf jeden Fall eine Waffen. So. Skaliert. Ja gut, die skaliert eigentlich mit Stärke und Geschicklichkeit. Nur mit Testen. Okay, das ist eine neue Waffenart in Elden Ring. Hat der eine Fähigkeit? Okay, nice. Ist jetzt sau flink, die Waffen, ne? Oh. Ja, cool. Wir haben die erste neue Waffenart in Elden Ring gefunden. Perfekt. Mal gut, die werden wir wahrscheinlich jetzt eher nicht spielen, aber... Aber gut. Ich bin gespannt. Was war jetzt das? Wer? Wo? Wann? Wieso? Weshalb? Warum? Schaut aus, wie wenn du mit dem Fliegenduscher auf Jagd gehst. Hä? Ja gut, mein Hand kann das Fliegenduscher sein, so große Brasen wie ich hab, aber... Ne? So, schauen wir mal, was das für ein Gebiet jetzt wird da runter. Glassplitter. Schwarze Feuerfalter. Pfeil. Super, da ist eine Kirche. Kirche war im Main Game immer ein gutes Zeichen für uns. Ich vermute mir, dass das eher da nicht so ist. Ach, das ist jetzt das Gebäude da runter, oder? Ja. Da brennt irgendetwas. Da steht ein Schwammerl. Messmer Soldatenbeinschutz, okay. Da hinten leicht irgendetwas, das scheint ein Lager zu sein. Es schaut schon geil aus, also optisch kannst du nichts sagen, gell? Bist du ein Boss? Kirche des Trostes, ja, herzlichen Glückwunsch. Moment einmal. So, Habitäre, was geht bei dir so? Was sagst du so die nächsten 10 Jahre? Okay, der hat einen Hammer von Dingens, wie heißt denn das Arschloch am Ende? Schwarzer Stahlgroßhammer.
Kirchen. Es ist recht finster darin, ne? Skarubaum-Fragment. Ja, herzlichen Glückwunsch. Genau das wollen wir haben. Warum ist es jetzt so ein Stück finster da drin? Möchtest du mich verarschen oder was? Na, gehen wir erstmal nach rechts. Radagon? Ja, genau. Sitz. Ich habe wahlweise einmal zurückrennen, weil nicht, dass der explodiert, der Idiot. Wer, was für ein Bild spielst du? Oder hast du schon überlegt, was für ein Bild du machen jetzt bei deinem neuen Run? Okay, das kannst aber jetzt auch ein Dummer verzeihen, dass da nur ein Gegner ist, oder? Ob es da wohl noch oben geht. Bei dem Film Wasser schaut das schwer nach der Kirche von Wasser aus. Passt. Wie? 1, 2, 3 und so ein scheiß Keder, ja, ist eh klar. Die 3 waren nicht das Problem, der Keder ist das Problem, ne? Verstehst du, wie ich meine? Ja, genau, komm du mal daher, hast schon recht, so ist er fein, jetzt machst du ein frommes Gesicht und betest ein Gebet. Dann passiert uns nichts. Du wennst einmal, ich schwör's dir bei Gott, du wennst auch nur einmal deine Tröte benutzt. Ich schieb's dir so derartig weit in deinen Arsch rein, dass sie deine Chance nach Melodie anhört. Das garantiere ich dir. Ja, was gibt's jetzt da? Nix, oder was? Vielleicht da ihm das auch noch down. Ja, wahrscheinlich. Wahrscheinlich da ihm das auch noch down. Jetzt wird's wenigstens hell. Ja, jetzt haben wir dabei bei der Musik, gell? Weißt du nicht, ich hab jetzt mal mit der Heldklasse angefangen. Ja. Birgit habe ich dir, grüß dich gut. Komisch, da kann die jetzt mal Mimik wieder rufen, ne? Da liegt noch irgendwas. Warte, jetzt schauen wir mal obligatorisch hinter den Wasserfall. Es darf mich überhaupt nicht wundern, wenn es da noch irgendwie versteckterweise weitergegangen. Okay, da hängt die Schleier oben. Aber sonst gibt es da wohl nichts. Schade. Ein Tröten im Arsch, da kriegt jedes Böhnchen, gibt ein Tönchen eine neue Bedeutung. Den fuhre ich so mit Bohnen, dass du sagst, gibt's das. Kommt der aus dem Tönen nicht mehr raus. Okay. Ja, halt dein Futzen. Also der Angriff gefällt mir. Segen von Marika, was ist denn das? Stellt die Lebenspunkte vollständig wieder her und heilt Leiden. Okay. I guess. Gut, aber da herunter gibt's wohl weiterhin nichts, ne? Schauen wir mal. Jetzt waren wir zwar da drin, aber da können wir ja nicht auf, oder? Na, da stehen wir an, okay.
Tönen, hab letztens 2 Knofi-10 jetzt gekauft, jetzt Tzatziki eine, besser Fehler. Naja, du tönst dann auch ein paar Mal, meine ich. Aber hauptsächlich so geschmeckt. Ja, okay, gut, dann meine ich, haben wir da, glaube ich, durch. I guess, oder? Das haben wir alles, da waren wir erinnert. Dann müssen wir, aber wie kommst du dann da rauf? Wahrscheinlich, da ist eh ein Weg, ja, okay. Dann müssen wir über die Brücke da drüber. Und da geht's auch noch irgendwie eine. Da geht's noch irgendwie eine in das Flussbett, oder? Da müssen wir mal von der Seite noch mal schauen, ob wir vielleicht da unten entlang kommen. Mit Sicherheit. Kann man vorstellen, dass da irgendwo ein Secret oder so ein Dungeon erinnert gibt. Und das da schaut schon wieder massivst nach einem Bossareal aus, da wenn du mich fragst. Aber jetzt schauen wir mal. Jetzt machen wir eins nach dem anderen. Ich glaube, dass wir da jetzt soweit erstmal fein haben. Da waren wir ja gestern. Dann darf ich fast vorschlagen, gehen wir da weiter. Beziehungsweise kann man eigentlich auch da, weil da läuft ja irgendwo der fette Riese umeinander. Dann kann man eigentlich mal da über die Brücke drüber gehen, weil da ist ja so ein Zeichen, so ein Kreisal, ne? Gehen wir da über die Brücke drüber und schauen wir uns dann da herum um. Dann grasen wir das noch mit ab. Und dann schauen wir einfach, wie es weitergeht, hätte ich fast gesagt. Gehen wir jetzt erst bis Caesar Salad mit 400 plus Hähnchen drin. Dann wünsche ich dir einen guten. Caesar Salad mit Hühnchenstreifen ist immer zauberhaft. So, sagst du jetzt irgendwas? Be sure to have our dour little friend share his map of crosses, assuming you intend to trace Kind Michela's path. Ja, du müsstest mir halt auch vielleicht einmal einen Hinweis geben, gute Frau, wo der mürrische Freund sich befindet, weil das ist jetzt ein bisschen vage ausgedrückt. Such einmal unseren Freund. Ja, wo? Das ist ungefähr so, such eine neue zweite Erde innerhalb vom Sonnensystem. Das wird nicht einfach. Sag dir, wie es ist. Na gut, dann gehen wir mal da um. Einfach mal Zwergs. Weißt du, verstehst? Oder gibt's da hinten irgendetwas? Ja gut, da kann man dann auch noch her. Jetzt bleiben wir einfach mal da dabei, mal da um. Ne? Und dann schauen wir schon, was passiert. Mein ganzer Mund hat brennt und Lucky hat vergaßt. Also bis aufs erste war alles gut. Ja, sagst du es da. Hat 2 Flüge mit einer Glauben geschlagen. Die eine kann nicht sagen und der andere bringt es noch hinter raus. Perfekt. Große Brücke von Ellak. Die große Brücke der Ellak, so. Oh, da steht ein Ballisten hinter. Da ist jetzt bestimmt wieder, ja genau, da ist bestimmt wieder so ein Arschloch, das wo jetzt erstmal mit der Ballisten feiert. Aber den Spaß macht er nicht mit, das garantiert er. Du dummer Hodenkobold da herum. Ich mach das Ding kaputt, ich sag das, wie es ist. Mir scheißegal. Da, ausgeschossen. Alter, was geht? Halt die Fresse, du Pausenclown! Oh, da hinten ist ein der Gnade. Den holen wir gleich einmal. Sag ich dir, wie es ist. Den holen wir gleich einmal. Skaru-Baumfragment, ja, perfekt. Bei mir passt soweit alles? Ja. Ich kann nicht klagen, tatsächlich. Bei mir ist soweit alles gut. Danke der Nachfrage. So. Das können wir aufwerten. Das können wir auch aufwerten. Das können wir sogar nur mehr aufwerten.
Segen des Skaru-Baums Stufe 3 und Segen der verehrten Geisterasche Stufe 5. Das schaut ja schon mal gar nicht so verkehrt aus. So, und wenn's mich fragt, ist da hinten der nächste Dungeon. Das sieht mir so aus, wie wenn's dann da hinter, da in der Burg, schon wieder eine Burg. Naja, wie das beim letzten Mal ausgegangen ist, das wissen wir ja, ne? Das war nicht so gut für uns. Das war da entert. Aber ich vermute mal, dass dann da irgendwie dann auf alle Fälle mal weitergeht. Das heißt aber gleichzeitig, dass wir uns, weil da haben wir jetzt einen Ort der Gnade, können wir sowieso jederzeit wieder her. Dann gehen wir jetzt tatsächlich einmal da rauf. Schauen wir uns da herum einmal um. Also da rennt er, besser gesagt. Da geht der Weg um mich. Das schaut jetzt so gut aus, wo Fotomodus. Du, ich sag das ganz ehrlich, ich glaube, den hat Elden Ring sogar. Aber ich weiß gerade nicht, wie man aktiviert. Ich glaube, dass Elden Ring sogar einen Fotomodus hat. Aber ja, also das Spiel ist schon wunderschön gemacht. Bitte kein Foto. Ich glaube, dass es einen gibt. Ich bin mir nicht sicher. Ich glaube, dass es einen gibt in Elden Ring. Ausrufezeichen schön. Ja, genau. Na, aber es ist wie gesagt, Elden Ring ist halt von der Optik her, glaube ich, von From Software das schönste Spiel bisher. Hey, Hitzkopf. Bei dir war's auch gescheiter geworden, du warst der Joghurtbecher geworden, du voll der... Hast du mir mit deinem scheiß Schädel aufhören? Was ist denn mit dir, hä? Zauberhaft. Den Kameraden da drüben, den nehmen wir uns irgendwann noch vor. Das schwöre ich euch bei Gott. Den haben wir gestern probiert, aber wir machen ungefähr 0 Damage an dem Ding. Den werden wir irgendwann, ne, irgendwann bekriegen wir den. Da schüttet der man einmal Wasser um rein, damit nichts mehr passiert. Was gestern auch versucht? Ja. Ja, der holt ja alles aus. Ich hab mit meinen 2 Schwertern überhaupt nichts gemacht. Ansonsten ist der Screenshot-Sepp, dein Freund. Ja, Screenshotten kannst du so lange, bis das dein Terabyte-Festplatten voll ist. Aha, wir haben jetzt in dem unteren Ding. Aber das ist fein, das passt. Oh, die bekriegen sie. Das ist eigentlich gut für uns. Wenn wir uns da jetzt... Da geht's oben. Wie riesig ist denn das DLC? Und wir haben ja gerade mal im Starkgebiet. Na, schrei halt nicht so, sag einmal. Ah, das seid du gar keine Manieren nicht. Schau, ich mache extra Popo-Liebe für dich. Oh, der hat sogar überlebt. Scusi? Genau, hauna! Den Deppen den! Und ich gefriere ein, da gehst her! Easy. Ich sollte vielleicht einmal meine Runen ausgeben. Ich habe 286.000 Runen. Das wäre wahrscheinlich tatsächlich einmal eine Idee, da mal in meine Runen zu investieren. Da geht's oben. Wo geht's da hin? Keine Ahnung. Oh, da hinten ist ein Eingang. Ist das ein Dungeon? Wenn zwei sich streiten, freut sich der Batze. Ja, genau. Ich muss ja schließlich auch schauen, wo ich bleibe, ne?
Alter, du machst ja überhaupt keinen Schaden. Kannst du eigentlich irgendwas? Alter, also ich sag, also ganz ehrlich, der Frostangriff ist richtig OP. Borke der Blutunholde. Oh, oh Mann, ich wollte Popo-Liebe machen. Aua! Okay. Ja, wie gut das Groß halt einfach auch ausschaut, ne? Dungeon. Da ist ein Ort der Gnade, ist gut für uns. Lava-Zulauf der ruinierten Schmiede. Okay, Freunde, wir haben einen Dungeon entdeckt. Die Frage ist, wo ich den mache. Gut, ich meine, zum Verlieren haben wir jetzt eigentlich nichts, ne? Sogar 300.000 Runen. Sis ist ein Lava-Zulauf. Ich zulauf's Lava, ja genau. Was ist mit dir? Bei der Gnade, wenn ich je wieder einen Felsen sehe, ich werde ihn finden, daran besteht kein Zweifel. Der Altar der Schmiede kann nicht weit sein. Du, wenn du einen Felsen suchst. Ja, herzlichen Glückwunsch. Grüße vom Sommerfest der Kleingartenanlage muss leider weiterarbeiten. Da feiere wieder viele Grüße zurück und merci, dass du trotzdem kurz reingeschaut hast. Ich wünsche dir ganz viel Spaß. Oder eng viel Spaß. Grüße von der Bazi-Gang geht raus. Du bist doch garantiert nicht allein darin, oder? Kann ich dir mein Schwert dann anschirmen? Wie schaut's aus? Okay, findet er wahrscheinlich nicht so gut. Ich stampfe einfach mal. Okay, das macht absolut keinen Schaden. Alter, was? Okay. Boah, ich häng fest. Ah, ich hab schon. Da ist hinten ist so ein Rubin, so ein kleiner. Und da ist er verwundbar.
Wenn's genau hinschaust, 16 Damage. Ja, wenn's das gute Fernglas ausgerüstet hast, dann 16 Damage. Aber machbar ist auf jeden Fall. Ich sage aber schon, ich glaube, dass wir auf Dauer mit Doppelkatana hier drinnen nicht weiterkommen werden. Wir werden wahrscheinlich früher oder später auf ein Stärkebild gehen. Bevor sie dir da wieder einer fallen lässt. Von hinten kriegt er auf alle Fälle mehr Schaden. Deutlich mehr Schaden. Okay, da ist mit einer Waffe auch gescheiter. Der ist aber garstig, der Typ. Ah, das trifft mir also auch noch, okay? Der war eigentlich nicht schwach, das ist das Problem. Der war eigentlich überhaupt nicht schwach, der bewegt sich einfach nur langsam und beschissen. Für solche Games habe ich keine Geduld, ich dachte nach einer Minute ich dachte nach einer Minute das Spiel beenden. Ja, entweder man ist gemacht dafür oder halt nicht, ne? Das sind halt Souls-Spiele. That's how it is. Ich will den Metzger umhauen, das ist sogar, wie es ist. Weil der Brei nicht schwer war. Man kann die Dinger nicht einmal kaputt machen, okay? Du dumme Sau, ehrlich wahr. Oh. Was war denn jetzt? Ich hab doch hingedruckt. Ja, das kannst du nicht vergessen, da geht die kämpft. Das kannst du löten. Ja, geh wieder in deine Kammer zurück, da bist du gut aufgekommen.
Kann ich dir Granaten aufwerfen? Gehen wir mal wieder da rein, Burle. Den, wenn's legst, kriegst mit Sicherheit irgendetwas, oder? Da war ein Schmiedestein, herzlichen Glückwunsch. Vielleicht fliegt er ja oben, ja, aber ich wahrscheinlich wieder. Ah, mit seinem Elbow Drop kriegt er mir aber jedes Mal, ne? Das hat er da ungefähr überhaupt keinen Schaden gemacht. Alter, also es gibt einen Gegnertyp in Souls-Likes, der nennt sie einfach, ich hole 8 Stunden aus und hau ja Stone vielleicht damit zu. Und das ist genau so ein Typ, den lingen wir absolut nicht. Ich hasse so jene Gegner wie die Pest. Oh. Also wenn man du jetzt nichts irgendwo Sinnvolles gibst, dann... Wow. Alter, so ein fetter Huren und dann droppt er lediglich einen Schmiedestein Stufe 5, der mir einen fetten Scheißdreck hilft, weil man die zu Genüge kaufen kann. Ja, okay. Freunde der Sonne, für alle, die wo das nachspielen, spart es euch. Kind braucht's nicht mehr. Aber mein innerer Monk ist befriedigt. Warum habe ich so das Gefühl, dass der Boss da drin hat, wenn es da einen gibt, wovon ich jetzt einfach mal schwer ausgehe, dass dieser Feuerboss ist? Der Weg ist das Ziel, ja genau. Mhm. Aha, das ist ein Lord, dankenswerterweise. Willi, aber der, wie taugt das DLC bisher? Es ist fucking schwer, aber es ist auch fucking geil. Also bisher sehr zufrieden. Wie geht's dir, Willi? Hulk Smash. Yeah. Ja, du kannst mich fett am Arsch lecken, die mach ich nicht. Das, warum auch? Du droppst sowieso nichts. Da steht auch wieder so einer drin, da brauche ich eigentlich gerade vorbeilaufen. Ich meine, warum soll ich die machen? Für was? Weil. Oh. Achso, du stehst nicht mehr auf. Ja, gut, ist mir auch recht. Birgit, merci für den Lurk. Ja, passt soweit und selber. Hoffe, euch geht's alle gut. Bei mir soweit alles im grünen Bereich. Ich muss nur die Zeit ein bisschen im Auge behalten, aber ja, haben wir noch gute 2 Stunden. Das wird einem schon. Das wird einem schon, Freunde der Sonne. In Elden Ring umschauen gehört einfach dazu. Das ist einfach so. Ne? Und schaut her, wir haben einen Dungeon gefunden. Und ein Handbuch. Ja, perfekt.
So, dann vermute ich jetzt einfach einmal, dass wir dann da weiter müssen. Oh hey. Na, du sollst das Ding anvisieren. Ja, geh du mal her, weil dann renn ich einfach durch und dann kannst du mir am Arsch legen. Schmiedeschriftdolch, okay. Und wie soll ich das jetzt machen? Da verreckt ja gnadenlos, oder? Achso, nein, da geht's noch mehr. Ah, ja, okay. Ja, und jetzt? Da geht's ja keinen Meter weiter. Aha, du fällst einfach runter, ja. Super. Ja, und jetzt? Wie soll ich jetzt da wieder raufkommen? Oh. Okay, keine Ahnung. Wie viel Runen haben wir? 122.000 hatten wir annähernd für den Aufstieg genommen. Ich weiß halt nicht, ob ich da durchlaufen kann, aber ich glaube mal eher nicht. Keine Ahnung. Ah, warte mal. Moment, ich glaube, ich hab da was gesehen. Achso, da ist er. Okay. Von dem Rohr aus kommst du aber auch nicht. Es schaut aber auch nicht so aus, wie wenn es überhaupt noch weitergang. Keine Ahnung. Kann ich eigentlich nicht sagen. Ich weiß es nicht. Ehrlich gesagt. Irgendwas ist gestorben. Ja, keine Ahnung, ich weiß nicht, ob es da noch weit... Ah, da ist ein Hebe. Da oben ist ein Hebe. Okay, da muss man da irgendwie hinkommen. Da oben liegt Loot. Ah, jetzt pass auf, jetzt warte mal, das muss schon irgendwie gehen. Indem man da wahrscheinlich umgeht, oder? Da haben wir oben gestiegen, da müssen wir... Ja, warte mal, I see what it is, man.
Oh, das war aber ein knapp. Muss man sprinten, dann hilft's nicht. Mich darf es ja nicht wundern, wenn wir am Ende von dem Dungeon einen Balrog finden dann. Gut, das hören wir, weil Loot geil. Okay, hätte man auch wieder spuren können. Jetzt müssen wir zwar noch mehr außen rum, aber es ist jetzt okay. Wenigstens haben wir den Loot. Wer den Loot nicht ehrt, ist dem Buff nicht wert, ne? Aha, da ist die Lord dann. Okay. Himmelt wir haben noch zusammen da. Oha! Ein Balrog. Ja, ich darf ihn fühlen. Ja, nein, ich glaube, ich darf es nicht fühlen, aber... Naja, schauen wir mal, was auf uns wartet. So, jetzt können wir den Hebel da mal hebeln und dann schauen wir mal, was passiert. Aha. Okay, Freunde der Sonne, ich sehe mich beim ersten Sprung gleich mal instant verrecken, aber zumindest habe ich das Rätsel mal gelöst. So, kurzes Hallo vom Schachtelwirt, kann leider nicht länger da bleiben, bin mit meinen Fußballjungs in Salzburg. Da macht du, Mr. Seitsching, habe die Ehre und schöne Grüße an dich und deine Fußballjungs. Lass das beim Schachtelwirt schmecken und einen angenehmen Samstag wünsche dir. Ja, die Schmiedesteine droppen ohne Ende, haben sie gebufft. Ja, super, das hilft mir voll, wenn ich lauter Waffen habe, die wo ich schon Max habe, ne? Und ich mir halt Schmiedesteine bis zum Verrecker kaufen kann, wegen die Klangperlen, ne? So, jetzt kommt wieder Bilderbuch-Moment vom Bazi, oder? First try, easy. Ja, freilich, ist eh klar, du kannst mir einen Schuh aufblasen. Halt die Klappe. Okay. Da rum gibt... Aha, da geht's auf. Ich kann aber von da jetzt halt nicht, weil da haben wir Kämmer von da, ne? Kann ich jetzt aber nicht da aufspringen. Das geht leider nicht. Das heißt, ich muss immer wieder da nach unten. Gut, beim nächsten Mal, wenn ich stirb, kann ich einfach durchlaufen. War ja dann wurscht, ne? Aber da geht's auf alle Fälle weiter. Glaube ich. Altaruntersuchung. Ambosshammer. Alter, da... Was? Da gibt's einen uralten Drachenschmiedestein? Okay, das hat sich mal massiv gelohnt. Zur Erklärung, der uralte Drachenschmiedestein ist dafür notwendig, dass du eine Waffe... das ist das letzte Upgrade einer Waffe. Damit es auf Max kommt. Und den gibt's im Spiel pro Spieldurchlauf, glaube ich, gerade... Los mir liegen 3 Mal oder 2 Mal. Und den haben wir jetzt einfach random in einem Dungeon gefunden. Ja, perfekt. Ja, easy. Das hat sich gelohnt. Das hat sich auf jeden Fall gelohnt. Jetzt werden wir auf alle Fälle mal schnell kurz rüsten, dass ich meine Heilung wieder hab. Ne? Aber für was ist der Schmiedeamboss, ist die Frage. Ist das eine Waffe? Müssen wir gleich mal schauen. Ja. Amboss haben wir. Es ist,
Lol, der skaliert mit Glaube? What? Und macht Feuerdamage. Okay. Ja, das hat sich gelohnt. Kann man auf alle Fälle so festhalten. Jetzt schauen wir mal, wo es da oben geht noch. Das müssen wir noch herausfinden. Aber Dungeon war zauberhaft. Jetzt war eigentlich mit einem Boss gerechnet, um ehrlich zu sein. Aber nimm ich natürlich so auch mit. Ja, komm her, ist schon gut. Meanwhile, irgendwo im DLC der Boss, wo bleibt er? Ja, wahrscheinlich genauso. Kreuzsakrament schon wieder Überstunden machen, weil der Arm da nicht weiß, wo er hingeht, soll ich fix nochmal. Ich meine, ich hab keine Kinder zu ernähren. So, wir haben jetzt. Okay, jetzt können wir da um. Ja, okay, das Gebiet ist aber dann schon wieder, ne? Das gehört dann eigentlich schon wieder zum neuen Abschnitt dann. Tatsächlich. Können wir mal schauen, ob wir da vielleicht irgendwo ein Bonfire finden, beziehungsweise, was sind ja Orte der Gnade, ne? Dass wir da jederzeit zurückkehren können. So, auf alle Fälle mehr Waldgebiet, Schatz. Ist das ein Sumpf oder was? Ja, herzlichen Glückwunsch. Ja, herzlichen Glückwunsch, da haben wir das Giftgebiet. Freunde der Sonne. Da haben wir das. Oder ist es Gift? Ich vermute mal, dass das Gift ist, oder? Ja, ist eh klar. Ja, sauber erst. Ist das... Oh, leck, wenn das nächste... Oh, leck, wenn das nächste da ist, Gift ist, dann herzlichen Glückwunsch. Dann können wir uns kollektiv erschießen gehen. Dann können wir uns kollektiv erschießen gehen. Aber, Moment einmal, da kann ich ja reiten, oder? Okay, Kommando zurück, wir brauchen uns nicht kollektiv erschießen gehen. Weil OP Steinbock. Ripsi, Habitäre, grüß dich, Gur. Wie geht's da? Ich find's ja mega geil, wie die Gegenden und alles gestaltet haben. Grafisch ein Meisterwerk, aber kann es sein, dass in dem Spiel kaum was erklärt wird und man eigentlich null weiß, wo man genau hin muss. Yes, das ist Souls-like, wie es lebt, ne, wie es lebt und legt. Du musst da alles so quasi so ein bisschen mehr oder weniger aus den Fingern sagen. Ich meine, Elden Ring ist so, kann er vielleicht auf der Main-Map, ja, nein, kann er schon sagen. Da kriegst du immer wieder so einen Hinweis durch diese Schleier, wo die hinzeigen, dann weißt du in etwa, wo du hingehen musst als nächstes. Aber in der Regel ist es so, dass du halt in die Souls-Spiele nichts erklärt kriegst. Du musst die Steuerung in der Regel selber lernen, du musst selber herausfinden, wie du kämpfst, du musst selber herausfinden, was gut ist, was schlecht ist. Darfst du alles aus deiner eigenen Intention heraus machen. Und das ist das, was From Software ja will. Oh, leck, das ist schon wieder so ein Alpha-Mega-Schweindel. Keine Ahnung. Zupf den. Los mit. Jetzt muss ich da mal schauen, weil... Da hinten ist er hinten. Gut, das ist aber schon nächstes Gebiet, Freunde der Sonne. Da schauen wir uns... Warte mal, aber da um mich zu, das ist noch aufdeckt, oder?
Ja, genau. Da können wir noch oben gehen, tatsächlich. Das ist dann schon die nächste Map. Die möchte ich noch nicht erkunden. Ich möchte erst einmal in der Map schauen, wo wir bereits aufdeckt haben. Dann fallen drin. Aber. Rüstung der Schattenmilitionäre, okay. Ja, wie weit geht's denn da oben? Das ist ja Wahnsinn. Oh, da geht's irgendwo rein. Okay, jetzt habe ich irgendwas achso, ich habe ihn geagert, okay. Das ist halt OP, um kollektiv Gegner auszuschalten. Da hinten ist ein Dungeon. Da hinten scheint auch irgendwas zu sein. Okay, da gehen wir jetzt so eine Waffe. Ah, da können wir dann da wieder raus. Okay. Oh, da haben wir was. Verehrte Geisterasche. Und ich glaube, das ist ein Ort der Gnade, oder? Ja. Ich sage, in Elden Ring umschauen kann so belohnend sein. Schön. Schön, schön, schön. Wo die schon schön wohnen. Ich muss dann einmal weiter, muss mein Zeug packen fürs grüne Campen am Weiher. Wir hören uns. Willi, ich wünsche dir viel Spaß beim Campen und ein schönes Wochenende dir. Schön, dass du reingeschaut hast. Wo genau haben wir da jetzt? Also jetzt haben wir in dem Flusslauf da erinnert. Da wo ich vorher schon mal gesagt habe, da wo wir reinschauen könnten. Die Frage ist... Da gibt es garantiert ein Secret dahinter. Ah, boah, leg das mal knapp. Okay, dann lauter Vögel. Der ist auch stur, okay.
Wie lange machst du heute? Bis spätestens 2, weil ich dann zu meinem Schwiegerpapa muss, weil der heute Geburtstag hat. Bist du weg essen? Ah, das geht sich aus, dass ich noch mal reinschaue. Passt schon. Ich wünsche dir einen guten Appetit, Jassi. Und stress dich nicht. So. Danke für den Lurk. Haus nieder, ich tue mein Bestes, Jassi. Ist da auch eine Gnade? Tatsächlich. Krass, was haben wir jetzt da gefunden? Wo haben wir jetzt so auf der Map? Jetzt haben wir da ja raus dort. Man hat mir eins gesagt, ein Sarg könne seinen Passagier auf eine sanfte Reise führen. In Santrinas seidigen, tief-violetten Garten, oh, in meinem solchen Paradies zu schlummern. Ah, da können wir dann da unten wieder hier in die Kirche, da, oder? Ja, okay, da waren wir vorher gerade runter. Aber es ist so geil, wie verzweigt das so einfach alles ist. Jetzt können wir da herum nachschauen. Köpfler? Ja, das ist mir, glaube ich, ein bisschen zu hoch. Ist den Berg, so wie es ausschaut, ja. Okay. Da werden wir dann nachher mal noch reinschauen, wenn wir noch Zeit haben. Also, Leute, ich hoffe, es ist für euch schon in Ordnung, dass wir einmal so einen Stream wie heute haben, da wo wir einfach mal erkunden. Aber ich habe ja gesagt, ich möchte nicht durchs DLC einfach von Boss zu Boss rushen, weil ich glaube, dass wir uns schon einiges anschauen können. Und halt einiges entdecken können. Und das gehört halt in meinen Augen zu Elden Ring halt einfach einmal so ein bisschen dazu. Oh hey. Meinst du runterfällst? Nicht. Gräbertallilie, okay. Okay, da geht's schon wieder runter! Ach, da waren wir. Ja, okay, nevermind, da waren wir gerade. Okay, alles gut. War gut, dass sie sich so viel Zeit gelassen haben im DLC. Ja, das merkst du halt einfach an der Qualität. Das ist einfach so. Das war bei Elden Ring. Gut, Elden Ring hat am Anfang Performance-Probleme gehabt. Ganz am Anfang, wie es erschienen ist. Aber ansonsten ist das Spiel fertig auf den Markt gekommen. Und das ist einfach etwas, das sollten viel mehr Spieleentwickler einfach einmal ein wenig beherzigen. Dass sie sagen, hey, jetzt scheiße mal auf ein Jahr, wo ich jetzt vielleicht nicht ein paar Millionen Euro mache, sondern los einmal ein Jahr mehr Zeit, mach das Spiel gescheit und sauen dann ab. Weil
Es macht halt einen Unterschied, wenn ich in Steam oder keine Ahnung wo, auf Playstation oder wo auch immer, positive Rezessionen hab, durchweg. Weil so ziehe ich halt mehr Publikum an, weil die sagen halt, okay, ja, aber die Ehre, das geht. Ja, entspann dich. Hallo, entspann dich. Ist alles gut. Ich wollte nur Schwammer suchen. Oh, please. Chill. Jetzt hast du es aber klar bei uns, gell? Merci für den Lurk. Einen guten. Gestern waren 540.000 Zuschauer auf Steam und 530 auf Twitch. 540.000 Spieler, ja. Mich darf es nicht wundern, wenn Elden Ring innerhalb von der Zeit, wo es noch im DLC jetzt halt Early Access ist, sozusagen, was heißt Early Access, wo es halt gerade erst rausgekommen ist, dass mich nicht wundern, wenn es auf Twitch wieder die 1 Million Marke knackt. Das war damals bei Release so geistesgestört. Kennt ihr alle irgendwie so einen Angriff, der wo... Halt mir in die falsche Richtung, mich da entlang. Allein jetzt hat Twitch 186.000 Zuschauer und abends wird's... Ja, klar, jetzt ist halt einfach die Zeit, wo eigentlich weniger Leute auf Twitch sind. Aber abends geht es mit Sicherheit wieder auf 600.000, 700.000 auf. Bin ich mir ziemlich sicher. Weil so gefühlt jeder momentan Elden Ring streamt. Und ich kann's verstehen, ganz ehrlich. Gratis Heal, sozusagen. Okay. Können wir auf den Turm da rauf. Da hinten ist Ort der Gnade, das ist gut für uns. Bist du jetzt gekommen, oder was? Ja, wo? My legs! Each lies a bloody ruin! Bale! Vile Bale! Oh, terror incarnate! There is life in me yet! I will soon feast upon your heart! Mark my words! You too shall know fear! Oh, ist klar? The exquisite pain. Okay, okay, der ist ein Sadomaso auf alle Fälle. Geht's dann da wieder einer wahrscheinlich? Und da herum ist irgendein Gebäude, das schauen wir uns zuerst an. Billinger Habitiere, grüß dich gut. Wie geht's da?
again. Come no closer. Oh, the horror. Please. Savage me no further. Ja, ich dachte ja gern umlegen, aber ich weiß ja nicht, ne? War klar, irgendeiner von euch wird lebendig. Grabvogel Armreife. Okay, der da hinten wird lebendig. Das schaut schon geil aus, hey. Leck mich am Arsch. Hey, hallo Sie, kannten Sie mal? Jawohl, genau, danke. Okay. Boah, das ist wahrscheinlich ein Eisenstau gewesen, weil die ist nicht in Flammen aufgegangen, also ist gut für uns. Der wird auch wieder lebendig. Da wird wahrscheinlich jetzt jeder Vogel lebendig, du Affize, oder? Okay, sind es zu zweit. Ist mir schwer am Kamera. Okay. Mir geht's soweit gut, nur als wieder nervt mir ein bisschen. Oh, warum? Warum das? Schauen wir mal, was das für ein Türmchen ist da. Säule der Unterdrückung. Mal da ein wenig rumdummluren. Okay, ist auch ein Vogel. Ah, jetzt haben wir da errennt, okay. Wahrscheinlich haben wir von da oben jetzt einen brutalen Ausblick. Okay, wie lang soll der Aufzug sein, Elden Ring? Miyazaki, ja. Monumentuntersuchung. Die absolute Mitte des Zwischenlands. Hier standen alle Arten von Tod, um verdrängt zu werden. Ich habe jetzt innerhalb von einer halben Stunde 2 uralte Drachenschmiedesteine gefunden, nur weil ich einfach meinem Entdeckerdrang nachgehe. Das heißt, wir können 2 normale Waffen maxen. Sollte ich das Bedürfnis haben. So.
Das war jetzt leider, jetzt passt leider das Wetter nicht. Oder beziehungsweise die Tageszeit nicht, sonst hätten wir jetzt so einen absolut krassen Ausblick. Aber nur das ist schon heftig einfach, so wie das ausschaut. Krass. Heftig. Gefällt mir. Ja, der Entdeckerdrang wird halt einfach belohnt, ne? In Elden Ring. Kannst sagen, was du magst. Und was, das ist das Schöne. Und das wird nie wieder so werden. Es ist jetzt das erste Mal, das DLC. Ich entdecke alles neu. Ich kenn nix. Ich muss alles selber lernen. Oder, was heißt selber lernen? Diese ganzen Wow-Momente, die ich jetzt habe, werde ich nie wieder haben. Gut, schauen wir mal weiter. Vielleicht findet man noch irgendetwas. Okay. Da haben wir Kämmer, da müssen wir da mal oben schauen. Das ist jetzt quasi der untere Weg dann, oder? Da kann man dann da wahrscheinlich oben. Mal schauen. Da hinten geht's eine. Uäh! Oh, geht gut. Wo ist denn das jetzt hergekommen? Gut, da hätten wir einfach außen rumreiten können. Gerade noch mein Augenlid festgehalten. Ja, genau. Ja, okay, da scheint es einfach nur karge Wildnis zu geben. Aber der NPC dahinter, der sitzt da nicht umsonst. Der weist auf irgendwas hin. Sorry. I repent. Oh, come no closer. Oh, the horror. Please, spare. Ja, was ist denn mit dir? Auf irgendwas weist uns der hin. Und die Frage ist auf was. Ich bin jetzt automatisch vom Pferd gestiegen. Warum? Invasion durch uralter Drachenmensch, okay? Okay, der hat Drachenmagie, der Typ da hinten.
Na dann. Tanzen wir mal eine Runde mit zwei. Ein Ringling besiegt, okay. Hat das jetzt Auswirkungen auf ihn da vorne? Please spare me. Warte mal resetten. Okay, der ist weird, der Typ. Aber wie gesagt, der NPC ist nicht umsonst da. Der hat irgendwas ist mit dem. Aha, da hinten ist ein Lager. Oder ein Dungeon. Aha! Drachengrube. Okay, wir haben wieder einen Dungeon gefunden. Einfach direkt, also was heißt direkt? Relativ, also überall der Kirche im Endeffekt. Das sind sicher, ne? Wo kommt denn der jetzt her? Oh oh. Die halten sauber aus. Und die Daten wieder aufstehen. Okay, es geht da und weiter eine. Ah, da gibt's nur Loot, okay. Schmiedestein. Mal überall draufhauen, weil wer weiß. Ach du Scheiße, Alter.
Okay, der hat dann schon wieder wegen verzweigt, da habe ich so das Gefühl. Au. Okay. Okay, es macht keinen Unterschied. Passt. Ja, ich will ja nur alle Wege mal abstecken, damit ich halt weiß, wo es potenziell weitergeht und wo nicht. Und dann mal was übersehen. Oh, jetzt. Ja, perfekt. Gesundheit. Ja, da geht's wieder noch nach oben. Seid mutig, zeigt keine Furcht. Weil, weiß ich nicht, Brudi. Ich geh erst mal nach oben. Nichts passiert, ne? Oh, oder Scheile wärst ein Hund. Ja, wir schauen erst einen Hund. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob ich da entlanglaufen kann. Okay. Seid mutig, zeigt keine Furcht. Soll mir das sagen, dass ich da einfach drüber gehen kann, oder was? Nur noch mehr schauen. Schauen wir mal, das da oben war ein Drache, meine, oder? Wenn ich nicht. Flieg wie ein Vogel, ja. Wenn's mir sagst, wie mein Eltering fliegt, dann mache ich das. Mhm, das ist so ein Lindwurm.
gar nichts. Ich seh gar nichts. Fuck. Geh gerade rein. Ah! You serious? Schade, ich hab leider... Ah, okay. Ich hab zu wenig Heilung. Muss einen Namen probieren. Ja, muss einen Namen probieren. Ich hab 2 Heilungen braucht. Bin ja gerade mit 6 oder 7 Heilungen in dem Kampf eingegangen. Wenn ich mehr Heilung hab, dann schaffe ich ihn. Aber der ist nicht so schwer. Siege Messer vielleicht. Triggert Marlenas Waffe Blutung nur, wenn du sie in der Haupthand hast? Ich weiß nicht. Ich glaube schon. Auf Frost bringt ja den tatsächlich nicht so viel. Oh fuck, da geht's ja sauber rüber. Du kommst mal noch? Seriously? Okay, das waren aber auch alle, die wo wir da noch hinkommen. Okay.
schon wieder spät. X-Laten. Oh, den kriege ich nicht auf die Kette. Ah, ja, genau, schiebt mich genau ins Feuer rein, hast schon recht. Schiebt er mich genau ins Feuer rein, der Idiot. Aber der ist machbar, der ist nicht schwer. Der ist nicht schwer. Auf keinen Fall. Der ist auf keinen Fall schwer. 2, 3 Tries. Dann hab ich ihn. Normalerweise. Kommt mir der jetzt noch? Oder bleibt der unten? Ich glaube, der bleibt unten, okay. Du dumme Sau, du! Ah, jetzt mal, wenn ich mir denke, jetzt rein, dann ist schon spät. Scheiße. Wieder im Feuer, oder? Ja, perfekt. Ah, Zunge verdrückt. Fuck. Schon wieder uralter Drachenschmiedestein.
Alter, die Gegner machen, das lohnt sich so abartig, das ist irre. Oh, du geht's noch weiter oben, what? Ach, da kommt man da wieder raus, okay. Ja, da muss ich aber jetzt nochmal oben schauen, weil du kannst irgendwas tun. Irgendwas kann man da machen. Und da jetzt meine Blutecho, hätte ich schon fast gesagt. Und da jetzt meine Seelen ja ohnehin schon weg kann, und die kann man dann auf dem Hinweg wieder aufsammeln. Ich glaube, dass du einfach drüber gehen kannst. Schon praktisch, so ein Angriff. Geht doch. Okay, dann schauen wir mal. Also wenn da steht, hab keine Furcht, dann geh jetzt einfach mit der Faser, musst du einfach umlaufen. Seid mutig, zeigt keine Furcht. Ich laufe jetzt einfach, weil mal was mehr wie oben fallen kann ich ja nicht. Ach, da ist der eigentliche Boss, oder was? Ja, GG, das dachte ich jetzt nicht, aber okay. Uralter Drachen. Hä, schon wieder? Okay, der ist anders. Aua. Das war heute auch dumm. Na, was hab ich denn jetzt? Ich hab ihn eigentlich schon in den Griff gehabt. So, jetzt ist es direkt aus.
Ja, jetzt hab ich einen Schlendrian drin auf einmal. Jetzt hab ich so einen Griff gehabt. Ja, komm, bring ihn. Jetzt hab ich so einen Schlendrian eingebracht auf einmal. Zwischen unnötig heilen und... Ah, cool, da gibt's einen Fall, das ist gut. Brauche ich nicht wieder runterlaufen. Aber der ist einfach, der ist nicht dramatisch. Den kriegen wir auf jeden Fall. So, die ersten 20 Sekunden habe ich den ja sowas von gelesen. Boah, leck macht das schon. Ah, Baby! Komm, ernsthaft. Säule Endgegner. Ah, lol, und ich hab meine Dinge nicht aufgesammelt. Ja, okay, ist egal. War die nur Aufstieg gewesen. Ja, der ist im Grunde genommen ist er nicht schwer. Okay, aber er macht halt unfassbar hohen Schaden, ne? Das muss man ihm lassen. Blutung, okay. LOL! Easy. Drachenjäger Großkatana. Ist das was für mich? Oha!
Whoa, wait a minute. Ist von der Größe her wahrscheinlich sowas wie der Bluthund reißt sein? Okay, nice. Jetzt wird einfach immer nur weiter. Okay. Jetzt kommt wahrscheinlich der Hauptboss vom Boss. Oh, das ist noch mehr Wort der Gnade. Okay, ist gut. Gleich mal rüsten. Ah, und jetzt haben wir wieder in einem neuen Gebiet. Okay. Alles klar. Gehen wir erstmal noch nicht hin. Gut, dann schauen wir uns noch ein bisschen in der Burg um, da wo wir vorher hingegangen waren, ne? Weil jetzt haben wir eigentlich mal so ein bisschen geschaut, was so Phase ist. Jetzt nehme ich da nur schnell der Vollständigkeit über die Dinger da mit. Damit mir das nicht ständig auf der Map angezeigt wird. Aber nice, haben wir ein paar Geheimnisse entdeckt heute tatsächlich. Vor der Seite des Schlosses. Mal gut, wir haben zwar heute keinen Mainboss nicht gesehen, bisher zumindest. Und ich gehe jetzt einmal davon aus, dass wir die letzten 30 Minuten auch keinen mehr finden werden. Aber wir haben, glaube ich, trotz allem guten Progress gemacht. Oh, leck, was ist da hinten? Vielleicht sehen wir doch noch einen Boss. Ist das ein Boss? Ich kann es nicht sagen, ob das ein Boss ist, keine Ahnung. Es könnte ein normaler Gegner sein, es könnte ein Boss sein, ich weiß es nicht. Na, das ist so ein Zyklopenviech, oder? Schloss Ensis. Habt ihr Magie oder was? Ja, Habitäre, was läuft so bei dir? Okay. Stampfende Gerechtigkeit. Königliches Magie... Oh, Lex. Kann das sein, dass da drin Fan mit Magie auf uns wartet? Gut, werden wir herausfinden. So quasi ein Abklatsch von Laria... Oder Laria Lucaria? Lara Lucaria? Ich weiß nicht mehr genau, wie das Gebiet kostet noch tatsächlich. Raya Lucaria, so war's. Ja, servus erst. Okay, nix Freund, nix Feind. Das ist gut. Oh. Ah. Einsleiter. Da kann man bestimmt wieder was entdecken.
Oh, eine Truhe. Das hat vorher ganz gut ausgeschaut für uns. In der letzten Truhe haben wir so einen Drachen... Milady. What's denn das? Okay, was bist jetzt du für Waffen? Hä? Ah, da ist Milady. Leichtes Großschwert. Okay. WB-Verb. Und WB-Jassi. mit Ausrufezeichen siehst die neuen Waffen, by the way. Ausrufezeichen. Ausrufezeichen. Achso, im Inventar werden die mit Ausrufezeichen versehen, die neuen Gegenstände? Achso, die neuen Gegenstände werden gefleckt quasi. Ah, okay, ja gut. Net to know. Auf das habe ich ehrlich gesagt noch gar nicht geachtet. Okay. Oh, rum ist ein Ort der Gnade, ist gut für uns. So, Brutzeit ist vorbei, Jungs. Da ist Loot. Witzen! Ja, herzlichen Glückwunsch! Oh, du geht's aber noch auf. Moment einmal. Versteckter Pfad, maybe? Schimmerplatten, Glühwürmchen. So, da kommt man da wieder raus. Okay, ja gut, okay, ich hab nichts gesagt. Ich hab ja nichts gesagt. Ah. Hi. Ich glaube, da liegt ein Missverständnis vor. Ja, das Missverständnis interessiert mich, glaube ich, nicht stark. Bleib einfach dabei, Blutung ist immer noch OP. Oh, das ist schon wieder Kisten, was? Handbuch des getreuen Ritters, ja, perfekt. Ah, das ist wieder so ein Wappen von Mikkeler. Stimmt, der Gegnerin, oder? Silberner Federtierfuß. Okay. Die Waffe ist geil, die du hast. Schaut cool aus. Welcher, ne? Also, ja, sie welche von den drei? Nachricht von Leder. Okay. Oder Leder. Skadubaum, Fragment. Skadudelmanudel. Du Schmiedstein. Wo das Blut spritzt, die da. Das ist blutige Ströme. Das ist eine legendäre Waffe, die findest im Main Game, im Late Game tatsächlich, im Schneegebiet. Ist aber eine sehr gute Waffe. So, jetzt müssen wir mal die Nachricht lesen. Das ist nämlich die zweite.
Von Nadelritterin Leda hinterlasse Nachricht an gleichgesinnte Geister, die ebenfalls Mikella Spur von. Der gütige Mikella ist unterwegs zum Schattenturm. Wenn wir ihn erreichen wollen, müssen wir uns zu den uralten Ruinen hinter der Hochbrücke des Schattenbergfrieds begeben, um dort den Baum zu verbrennen, der den Weg versperrt. Ich mache mich auf den Weg zum Bergfried. Aha, also da eine quasi, oder was? Ich brauche halt einfach 206.000 Runen, um aufzusteigen. Das ist so krass. Hier lasse ich das Fleisch meines Körpers zurück. Naja, von mir aus. Da werden wir jetzt so ohne weiteres wahrscheinlich nicht reinkommen, oder? Ja, denken wir schon. Okay, muss ich da jetzt eine? Vermute mal fast, oder? Anderen Weg habe ich eigentlich nicht. Okay. Ich kann auch da mein Ross nicht rufen. Ja, genau. Perfekt. Ich wollte eigentlich nach vorn sprinten und nicht nach hinten springen. Aber es war ja klar, dass das da jetzt massiv nach unten geht. Ich wollte eigentlich sprinten, aber okay. Ja gut, sei mir verziehen. Da haben wir ja nicht weit gegangen, Gott sei Dank. Macht so einfach Sitz. Ist das so schwer? So, dann werden wir da links auf müssen, vermute ich mal. Oder auch nicht. Oh Gott. Es tut mir jetzt leid, aber ich hätte mich schon wegen dir sterben, weil ich nicht gescheit springen kann. So, das wollte ich vorher eigentlich machen. Sternenlichtsplitter. Wait, bin ich von da? Ja, von da bin ich immer, okay. Oh Gott, Miyazaki, warum denn? Wir spielen mal Elden Ring und nicht Super Mario. Oh, Schildkröten lassen wir leben. Schildkröten sind zauberhaft. Hat noch nie Schildkröten gegeben in einem Souls-like, die man weder hat. Jetzt pass auf, da oben ist bestimmt der Shortcut, oder? Weil ich die aufmache oder ich nicht den Sprung scheiß Name machen muss. Schaut's nach den Idioten wieder schon wartet auf mich.
Perfekt. Sehr gut. Genau das wollte ich haben. Jetzt kann ich mich nämlich da unten einmal umschauen. Das ist wahrscheinlich so eine Art... Das ist also wie die Burg gestern, wo wir gespielt haben. Und die Burg da sind wahrscheinlich so die typischen Legacy-Dungeons, die es halt auch in dem Main-Game gibt, ne? Da wo du halt dann Progress machst. Okay, mehr gibt's da nicht, okay. Live-Schaltung zum Boss. Der Boss, langsam wird's mir zu blöd. Sagst am Boss einen schönen Gruß. Vorstandschaft hat gesagt, die sollen mir Zeit lassen. Das da, Freunde der Sonne, das würde ich mir jetzt aber sehr gut überlegen, gell? Was ihr da betreibt. Ich hab's ihnen gesagt, es wollt's nicht hören. Alle beide nicht. Aua. Ja, ich Querstampfer schon, ja. Du bist auch nur cool, weil du hinter deinen Schädel verstecken kannst. So, fahren. Den Haar haben den nächsten Mal immer noch nachschummen. Und wieder hat's mir jetzt am Cannabis der Bresel. BB-Preis. Die Dreckskinder hier. Habt ihr ein Quartierheim nicht in der Welt? Das kann nicht sein. So viel Hund wie da umeinander rennen da drin. Kreuzgrutze, fix du. Ja, weil jetzt kommen die ganzen möchte gern Harry Potters auch noch dazu. Nochmal, Leute. Übersetzung, ich hab mich auf die Couch gesetzt, bin umgefallen und eingeschlafen. Ja, oder du hast einen Boss nicht besiegen können. Brudi, ich schwör's dir. Okay. Bist jetzt du ein NPC oder bist jetzt du ein Gegner? Ja, da, ich wirf da ein paar Bierchen auf. Wie war denn das? Wie jetzt, du kannst dich da ansneaken oder was? Karianische Ritterin Moon Red Hill. Ja, du hättest da einen normalen Namen haben können, ne? So, nachdem wir das einmal geklärt haben, wir zwei.
Oha, die macht da schon wieder 3 Millionen Schaden. Jetzt wollte ich gerade noch sagen, zauberst du leicht eh nichts. Perfekt. Ja, geht nicht mehr, gell? Flasche leer! Oh, meine aber gleich. Munrit Hüls Ritterschwert, ja, okay, perfekt. Die haben alle so schwere Waffen in dem Spiel. So, mit Ehre. O Marika, ich flehe euch an, nehmt euer Kind an und gebt uns ein Zeichen. Wie lang soll dieser heilige Krieg weitergehen? So lange, bis ich sagt, dass gut ist. Relanas Kameh. Verbessert Angriffe, die ausgeführt werden, nachdem die Haltung eine Zeit lang nicht geändert wurde. Okay. Das Großschwert schaut nice aus. Das glaube ich haben wir gerade gekriegt, oder? Nein, das Alabastenfürstenschwert ist nicht. Da ist ja. Munrithils Ritterschwert. Skaliert. Logischerweise mit Weisheit, weil es halt, ne, eine Magiewaffen ist. Ich hab da noch. Oh, fuck, mate. So, viel mehr Damage. Oh nein, nicht die Schwulschädeln da schon wieder, die kenne ich noch. Popo, Liebe. Okay. Okay, das ist wohl so ein... Oh, hey. Kommst du jetzt her? Lazuli Schimmersteinschwert, okay, lustiger Name. Okay, das was ich eigentlich sagen wollte, das ist wohl so ein Abklatsch von Raya Lucaria. Aha, mit blauen Flammen, ja perfekt. Ist das nicht irgendwie... ist das nicht irgendwie hinweislich für Geister oder irgendwie so ein Schmorren? Kann man uns mehr auf einen Ort der Gnade einigen? Vielleicht? Hallo? Ja, wenn du schon wieder mit deinen Zauber auf mich schießen mich jetzt. Klang eh schon wieder. Okay. Ah, wir müssen wieder durch. Okay. Ja. Mei, halt du dein Fotzen da drum, ha? Was ist denn? Wir haben zu dritt. Aha.
Ja, genau, das probierst. Wow, gut, dass ich da nicht einfach runtergelaufen bin, heilige Scheiße. Das war so richtig böse in die Hose gegangen. Und wir halt einfach eher da hinten oben noch weiter zaubert. Sogar in From Software Spielen gibt es zwei Arten von Gegnern, die haben immer lästig. Vögel und Hunde. Na gut, das wäre dann bringt keine Heilung nicht mehr. Okay, der arme Soldat, sicher Frau und Kind daheim und die kleinen Greirad-Dinger aus Dark Souls 3. Ja. So. Schluss jetzt. Nur Kasperl Theater drin. Aber cooles Gebiet auf jeden Fall. Ich war jetzt trotzdem um einen Ort der Gnade dankbar. Weil ich hab... Oh, leck mir Musch. Ich hab weder Heilung noch sonstiges. Irgendein Gegner... Ja, perfekt. Und da hinten ist natürlich noch der dicke Mann, ist eh klar. Magischer Schwertschlüssel. Ja, den werde ich jetzt so einfach nicht schaffen. Das ist so gut, wie es ist. ...209.000 Runen. Wisst ihr, was ich sage, wie es ist? Ich habe jetzt so viele Runen und habe jetzt erstmals seit längerem wieder mal die Chance aufzuwerten. Ah, klar noch nicht ganz. Müsste jetzt eigentlich gelingen, oder? Ja. Das überlastet mir einfach instant. Gut. Jetzt wetze ich da nochmal schnell durch. In der Hoffnung, dass da hinten auch Gnade ist. Ja, danke dir, perfekt. Du einer Drecksjäger, du Elendiger. Gut, das ist ein One-Time-Only-Gegner gewesen. Zum Glück.
Link, hab ich die Ehre, grüß dich gut. Wie geht's da? Nein. Boah, ey, wie einfach nur Elden Ring spielen, das Zuschauen macht's nicht besser. Wait, Jassi. Wait, hast du's ja. Aber Elden Ring ist schon sehr zauberhaft. Gut. Bei mir passt alles, danke dir. Schauen wir jetzt gerade, dass wir noch irgendwie einen Ort der Gnade da finden, da herum, der in den ganzen Weg nicht zweimal laufen muss. Aber schön, dass bei dir alles passt und schön, dass du einer schaust. Jetzt Maul. Die nervt sehen. So, Django, jetzt bist du aber fällig, gell? War nicht. Okay, der one-shottet. Gut, ich war nicht full life, aber... Und Bloodborne, du hast mich so angefixt. Es tut mir leid. Aber eigentlich tut's mir auch nicht leid. Na gut, Freunde, es hilft leider nicht. Ich muss offline gehen, schon Start. Ich muss noch kurz unter duschen und ich muss dann zu meinem Schwiegerpapa, weil der heute am 55. feiert. Und wir haben auf Kaffee und Kuchen eingeladen, beziehungsweise Frau Bas ist eigentlich schon vor Ort. Von daher machen wir an der Stelle heute einen Cut, okay? Wir schauen uns an dem Gebiet beim nächsten Stream wieder weiter um, okay? Ich vermute mal, dass am Ende dieses Gebiets ein böser Boss wartet. War bei der letzten Burg so, ist nicht gut für uns gelaufen. Und ich schätze mir, dass in der Burg auch nicht anders laufen wird. Aber ansonsten, Django sagt nein, not dabei. Shiranui, vielen lieben Dank fürs Dasein, gell? Vielen lieben Dank. An euch alle fürs Zuschauen. Und das senkt den Wahnsinn da auch dort mit mir. Ja. Wie gesagt, heute war es eigentlich eher, heute muss ich sagen, war es eher ein gemütlicher Elden Ring Stream, mehr oder weniger. Heute haben wir einfach mehr erkundet und mehr angeschaut. Hat sich, glaube ich, schon gelohnt, da ich fast sagen. Ich werde jetzt bis auf weiteres nur auf Doppelkatana bleiben. Ehe ich mich dazu entscheide, auf ein Stärkebild zu gehen. Ich werde vielleicht noch den einen oder anderen Zauber holen, den man vielleicht brauchen kann. Vielleicht Flamme stärke mich und Flamme heile mich. Das, glaube ich, war auf alle Fälle angebracht. Mich wundert es, dass ich das auf dem Spielstand noch nicht geholt habe. Das konnte ich tatsächlich noch machen. Aber ich glaube, fürs Erste bleiben wir erstmal auf dem Doppelkatana mit Blutung. Und dann werden wir sehen, wie es beim nächsten Mal weitergeht. Der Stream wird voraussichtlich am Montag sein. Montag um 5 oder 6, je nachdem, was mit dem Haus ansteht, wenn wir noch ein wenig Arbeit zum Tor haben. Aber richtet einmal zwischen 5 und 6 ein. Das wird ein Pre-Nachtschicht-Stream, das heißt, der wird dann bis um 21 Uhr gehen. Aber wie gesagt, Angabe ist noch ein bisschen ohne Gewehr. Da sage ich aber Bescheid. Wenn Sie es wissen wollt, wann genau der Stream stattfindet, entweder kommen auf meinen Discord-Server, wer noch nicht drauf ist. Da kriegst du auf alle Fälle einen Streamplan und frühzeitig Bescheid, wann ich live gehe, mit was für einem Spiel und was für eine Uhrzeit. Oder, falls du neu da bist, drück gerne aufs Following, da kriegst du es auch mit, wenn ich live gehe, logischerweise. Ne? Das erklärt sich von selber. Discord-Link ist im Chat, wenn es war. Da hat mich gefreut. Genau, jetzt müssen wir schauen, wer live ist. Ich gucke. Wow, ich hab keinen. Okay. Dann muss ich mal schauen, habt ihr Vorschläge? Habt ihr Vorschläge, wo wir hinraiden könnten? Etwa meine Größe, plus, minus, mal geteilt.
Ja, okay. Dann hau mal raus. Nein, Leute kennenlernen ist ja nie verkehrt. Aber na, Elden Ring DLC, wie gesagt, absolut zauberhaft. Ich bin hellauf begeistert. Macht richtig Spaß zum Spielen. Und wie gesagt, ich bin einfach gespannt, was der nächste Boss auf uns, was der nächste Boss für uns vorbereitet hat. Ich vermute nichts Gutes. Jetzt Jay oder Biyoshi? Biyoshi kenne ich. Der sagt man tatsächlich was. Der ist bei dir, glaube ich, schon mal im Stream gewesen, ne? Der macht auch so, das ist quasi der Pro-Gamer in Souls-like im Vergleich zu mir, ne? Aber also per se kenne ich jetzt eigentlich beide nicht, aber... Der spielt Elden Ring mit Fierce. Ja, dann gehen wir zum Yoshi. Dann haben wir ja eh schon ausgeschmatzt, Freunde der Sonne. Gut, jetzt pass auf, jetzt mache ich da schnell Spät zu. Oder auch nicht. Gut, jetzt ist nämlich ordnungsgemäß gespeichert, ne? Und dann noch was passiert, das wollen wir nicht. Gut. Und die Jay ist auch absolut zauberhaft. Ja, nehmen wir mal einen Yoshi, der macht ja scheinbar richtig krassen Stuff, was das angeht. Und ich glaube, das passt dann schon. Da die fast sagen. Okay? Freunde der Sonne, ihr wisst, wie das läuft. Mir lasst mal gerne ein bisschen eine Liebe da, wenn es pressiert. Also gerne mal aufs Herz drücken beim Biyoshi. Der macht auch Souls-Content, haben wir mir gerade sagen lassen. Souls und unser Bubble-Content, das deckt sich scheinbar ganz gut. Wir haben einen Recommend, der ist so freundlich. Vielen Dank. Einmal für Subs, für Non-Subs, fügt es gerne beim Yoshi ein. Sagt ihm Bescheid, dass die Bazi-Gang einfällt. Ja, lasst Liebe da, seid freundlich und flauschig, wie es sonst auch seid. Jetzt wisst ihr selber, es läuft am Wünschenk. Ein schöner Samstag. Ich sage merci fürs Zuschauen, schön, dass du da wart. Name sorry, dass das drüben ein bisschen später stattgefunden hat, aber das Haus geht halt einfach vor. Und wir sehen sie voraussichtlich am Montagabend wieder. Natürlich wieder mit Elden Ring. Ne? Elden Ring ziehen wir jetzt gnadenlos auf einmal durch. So. Gibt jetzt erstmal keine anderen Projekte. Aber ich glaube, da hat es eh nicht best drum. In diesem Sinne, Leute, ein schönes Wochenende euch, ein schöner Samstag eng. Ich hoffe, ihr habt ein schönes Wetter. Und wenn nicht, ja, dann macht es das Beste draus zocken oder so. Und ansonsten haut euch rein und wir hören und sehen uns dann wahrscheinlich Montag wieder, okay? In diesem Sinne, viel Spaß beim Yoshi und habe die Ehre für euch. Servus.